Hallo, ich bin Pippi. Teil 2 ist da. 6 neue Boote: Jetski, Kajak, Floß. Wir üben die englischen Namen. Los geht's. Jet ski, Jetski, Das ist ein Jetski. Auf Englisch heißt es Jetski. Die Funktion des Jetskis ist es, Spaß und Sport auf dem Wasser zu bieten. Es ist klein und sehr wendig. Nur 1 oder 2 Personen können damit fahren. Zur Sicherheit trägt man eine Schwimmweste. fishing boat, Fischerboot, Das ist ein Fischerboot. Auf Englisch heißt es Fishing Boat. Die Funktion des Fischerbootes ist es, Fische zu fangen. Es hat Netze, Angeln und Arbeitsgeräte an Bord. Mehrere Fischer arbeiten gemeinsam. Am Ende bringt es den Fang zurück in den Hafen. kayak, Kajak, Das ist ein Kajak. Auf Englisch heißt es Kajak. Die Funktion des Kajaks ist es, mit einem Paddel durch das Wasser zu gleiten. Es ist schmal, leicht und sehr leise. Normalerweise sitzt nur eine Person darin. Es eignet sich besonders für ruhige Gewässer. raft, Floß, Das ist ein Floß. Auf Englisch heißt es Raft. Die Funktion des Flosses ist es, einfach auf dem Wasser zu schwimmen. Es besteht aus Holzstämmen oder Luftkammern. Mehrere Menschen können darauf Platz finden. Es bewegt sich mit der Strömung des Flusses. cruise ship, Kreuzfahrtschiff, Das ist ein Kreuzfahrtschiff. Auf Englisch heißt es Cruise Ship. Die Funktion des Kreuzfahrtschiffes ist es, Passagiere auf lange Reisen mitzunehmen. Es ist riesig und hat viele Decks. Tausende von Gästen können an Bord sein. Es bietet Kabinen, Restaurants und Unterhaltung. lifeboat, Rettungsboot, Das ist ein Rettungsboot. Auf Englisch heißt es Lifeboat. Die Funktion des Rettungsbootes ist es, Menschen in Not zu retten. Es ist hellorange und gut sichtbar. Es fährt schnell, wenn Hilfe gebraucht wird. An Bord gibt es Schwimmringe und Notfallausrüstung. Klasse! Teil 2 ist geschafft, von Jetski bis Rettungsboot. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch und nächstes Video starten. Tschüss!